deutsches Kriegsgräberfeld auf dem Festungsfriedhof in Modlin, Polen. Die Festung Modlin war in beiden Weltkriegen wegen ihrer strategischen wichtigen Lage heftig umkämpft. Seit Kriegsende bis 1993 war das Gelände um die Festung militärisches Sperrgebiet. Auf dem Festungsfriedhof ruhen polnische, russische und deutsche Gefallene. Die deutsche Anlage mit den Gräbern von 2591 Gefallenen des Zweiten Weltkriegs ist über 1 Hektar groß. Der Weg führt an einem Denkmal für Artilleristen des Ersten Weltkriegs vorbei zum kreisförmigen Gedenkplatz mit Hochkreuz. Die Namen der Toten stehen auf 9 Tafeln. Symbolkreuzgruppen aus Granit lockern das Gräberfeld auf. Wir laden Sie ein, unseren historischen Kanal zu abonnieren. Klicken Sie auf das schwarze Pro Patria Poland Team Symbol und abonnieren Sie. Vielen Dank und bis bald.